Mein Name ist Christine Otto. Ich bin Key Account Managerin bei der WP Group und bin heute die Expertin für die Windenergie-Themen, die wir besprechen. In der Windenergie gibt es an den Anlagen natürlich verschiedene Arten von Schäden. Hierbei spielt Korrosion manchmal noch eine untergeordnete Rolle. Das kann aber ganz schnell ein Problem darstellen. Die Problematik daran ist, dass durch tägliche Umwelteinflüsse und die dynamische Belastung an einer Windenergieanlage dort auch Schäden entstehen können. Diese werden dann vor allem zu einem Problem, wenn die Standsicherheit dadurch gefährdet wird und insbesondere auch, wenn ein Gutachter negativ darauf aufmerksam wird. Das wollen wir im Regelfall immer ganz gerne vermeiden. Insbesondere der Flansch ist gefährdet für einen Wassereintritt in die Windenergieanlage, weil wir hier mit der Kapillarwirkung zu kämpfen haben. Das Ganze ist problematisch daher, weil das Regenwasser und Kondenswasser quasi in den Flansch noch hereingezogen wird. Normalerweise wollen wir das vermeiden, leider ist das aber auch durch die Physik oft der Fall, denn wie bei einem Strohhalm kann man sich das ganz gut vorstellen, wenn man den in ein Glas stellt, dann steigt das Wasser ja noch ein bisschen höher als die Wasseroberfläche und so wird auch das Wasser in den Turm hineingezogen. Besonders problematisch wird es dann, wenn dadurch auch die Bolzen einen Schaden nehmen. Und dann wird es auch richtig teuer. Beim Bolzentausch kann man mit Kosten rechnen von bis zu 35.000 Euro. Das liegt auch daran, dass die Gutachter oftmals sagen, wenn ein Bolzen korrodiert ist, müssen direkt alle getauscht werden, um eben die Standsicherheit zu gewährleisten. Bei einem Wiederbetriebsgutachten kann es dann im schlimmsten Falle sogar dazu kommen, dass die Windenergieanlage ein wirtschaftlicher Totalschaden ist. Das Ganze lässt sich vermeiden, wenn man vorher schon mal präventiv schaut, die Anlage unter die Lupe nimmt und genau verfolgt, wie der Verlauf der Korrosion an der Anlage ist und schnellstmöglich eingreift. Durch diese präventiven Maßnahmen kann man im Endeffekt dann nämlich sogar 77% der Kosten einsparen, die durch einen Bolzentausch zum Beispiel dann auf einen zukommen könnten. Ein weiterer Punkt ist, dass auch Offshore und Nearshore Korrosion ein großes Thema ist. Hier ist insbesondere die salzige Umgebungsluft und die harschen Umweltbedingungen ein Thema. Dort ist das Problem, dass die Korrosion sehr viel schneller voranschreitet als in anderen Bereichen und auch die Umweltbedingungen. Denn wenn man oben an der Anlage arbeitet und es tropft zum Beispiel Lack ins Meer oder klebrige Korrosionsmasse tropft in den Ozean, dann hat man da ganz schnell ein Problem und das kann auch zu ernstzunehmenden Sanktionen führen. Das möchte man dann auch gerne vermeiden und hier eignet sich dann auch eine Folienlösung sehr gut, um diese Themen direkt von vornherein zu vermeiden. Offshore wird oftmals mit einem Dreischichtsystem gearbeitet, um die Korrosionsschäden zu beheben. Das ist natürlich sehr zeitintensiv und gerade bei Korrosionsschäden sehr ärgerlich. Wenn man hier mit einem Zweischichtsystem arbeitet, wie zum Beispiel das von Renoulet CP, kann man hier schon einiges an Zeit einsparen. Und dieses System ist dann natürlich auch eine gute Überleitung zur nächsten Frage. Bei Bestandsanlagen gilt es schon vor Ablauf der Fristen zu prüfen, in welchem Zustand die Anlagen sich befinden, damit man hier auch schnellstmöglich eingreifen kann. Bei einem Wiederbetriebsgutachten ist es so, dass die Korrosionsschäden behoben werden müssen, eben auch um die langfristige Standsicherheit gewährleisten zu können. Noch ein bisschen anders sieht es natürlich aus, wenn wir schon beim offensichtlichen Fall sind, wenn wir Korrosion an den Anlagen schon vorfinden und hier mit Rostfahnen oder großen Rostflecken zu tun haben, die wir dann beheben müssen. Hier ist es insbesondere auch so, an den Flächen, wo die Techniker sich sehr oft bewegen und dort beispielsweise mit den Werkzeugen oder mit der Ausrüstung anstoßen, kommt es öfter mal dazu, dass der Lack oder die Beschichtung abplatzt und hier haben wir dann öfter mit Korrosion zu kämpfen als an anderen Stellen. Da müssen wir dann natürlich noch ein bisschen öfter drauf schauen. Diese 3 Fälle sind die häufigsten Situationen, in denen Korrosionsschäden repariert werden müssen. Da gibt es natürlich auch noch die eine oder andere Situation, aber das sind die Hauptfälle, die wir auch bei uns vorliegen haben.
Es gibt mehrere Korrosionsschutzsysteme mit ihren jeweiligen Vor- und Nachteilen. Wir haben uns besonders auf die Nachteile des Wettbewerbs fokussiert und versucht, eine Lösung zu entwickeln, die genau diese Nachteile umgeht. Verfügbare Lösungen sind zum Beispiel Korrosionsschutzfolien, Korrosionsschutzlack oder auch All-in-One-Massen in Kartuschenform, um damit Korrosionsschäden zu beheben. Für den Flanschbereich gibt es darüber hinaus noch Dichtungsbänder. Die sind oftmals allerdings ein bisschen unpraktisch, weil sie mehrere Schritte erfordern oder unschöne Rückstände an den Anlagen hinterlassen, die im nächsten Schritt dann oftmals wieder entfernt werden müssen. Hier haben wir mit Renolith CP eine Korrosionsschutzfolie. Diese kann man auch als Flanschabdichtung nutzen. Somit hat man direkt ein 2-in-1-System und benötigt keine Zwischenschritte oder Zwischenlösungen, indem man unter der vorherigen Korrosionsschutzlösung oder dem System noch ein weiteres Abdichtband anbringen muss, sondern man kann direkt alles in einem Schritt durchführen und hat dadurch alle Vorteile. Damit würde ich dann auch überleiten zu meinem Kollegen Boris Köller, der nochmal etwas genauer darauf eingehen wird, was die Besonderheiten von Folien sind, gerade im Windenergiebereich und welche Vorteile wir dadurch haben. Mein Name ist Boris Köller. Ich bin hier bei Renolith für die Entwicklung neuer Geschäftsfelder in den Bereichen Viscom und Wind Energy zuständig. Das ist ja der Bereich, über den wir heute sprechen wollen. Und ich freue mich sehr, dass ich Ihnen ein bisschen etwas über Folien im Allgemeinen, aber natürlich auch für die Windenergiebranche näherbringen darf. Hochwertige Kunststofffolien werden weltweit in zahlreichen Schlüsselbranchen, wie zum Beispiel Bauen, Wohnen und Leben, für visuelle Kommunikation, im Gesundheitswesen und nicht zuletzt auch in der Automobilindustrie verwendet. Anwendungsbeispiele sind hier Fensterrahmen und Profile, Boden- und Wandbelege, Werbedrucke, Glasdekoranwendungen, und das sogenannte Car-Wrapping, bei dem ganze Fahrzeuge unkompliziert durch selbstklebende Folie umgestaltet werden können. Hauptgründe für den Einsatz von Folien ist ihre Langlebigkeit und Stabilität, die Farb- und Dekorvielfalt, die gute Bedruckbarkeit sowie die ressourcenschonende Herstellung und Verarbeitung. Darüber hinaus kann, falls gewünscht, in vielen Fällen durch Entfernen der Folie auch wieder der Ausgangszustand hergestellt werden. Eine noch relativ neue Anwendung ist der Einsatz als Korrosionsschutzfolie. Auf Basis der hervorragenden Produkteigenschaften soll es allerdings nur eine Frage der Zeit sein, bis sich auch Folien in diesem Bereich etablieren. Ja, der Einsatz von Folien in der Windenergiebranche hat zahlreiche Vorteile. Folien bieten einen äußerst haltbaren und wirtschaftlichen Schutz. Durch die hohen Qualitätsstandards der vorliegenden Produktionsprozesse kann ein sehr verlässliches Korrosionsschutzsystem mit einer Haltbarkeit von 10 Jahren angeboten werden. Schichtigen Schwankungen, wie zum Beispiel bei der manuellen Reparaturlackierung, gehören damit der Vergangenheit an. Zur Validierung des Systems wurde die aufwendige Korrosionsprüfung gemäß CX-Standard bei einem unabhängigen Prüfinstitut beauftragt. Dabei bewies die Renolith CP herausragende Eigenschaften und wurde mit dem CX-Zertifikat ausgezeichnet. Wir haben ja bereits von meiner Kollegin gehört, welche dramatischen Folgen eindringende Feuchtigkeit im Bereich des Flansches und der Bolzen haben kann. Renolith CP kann sehr unkompliziert über die Flanschbereiche verklebt werden und schützt so zuverlässig vor eindringender Feuchtigkeit. Dies kann sowohl bei Neuanlagen als auch im Reparaturfall von Bestandsanlagen durchgeführt werden. Zudem ist die Applikation der Folie weniger witterungsabhängig. Bei der Verklebung der Folie muss man nur mit einer Wartezeit rechnen. Nach Durchtrocknung des Primers und Aufbringen der Folie ist das System direkt einsatzbereit. Temperaturschwankungen und Regen direkt im Anschluss an die Applikation sind somit unproblematisch. Aktuell arbeiten wir noch an weiteren Konzepten, um die Gesamtapplikationsdauer des Systems noch weiter zu reduzieren. Dieser Aspekt ist besonders für Offshore-Anwendungen von großer Bedeutung. Und zu guter Letzt, der Einsatz der Folie ist umweltfreundlicher. Bei der Applikation der Folie werden keine flüchtigen organischen Substanzen, wie zum Beispiel bei der Lackierung, freigesetzt. Und es kommt auch nicht zu Verschmutzungen durch abtropfenden Lack. Dadurch werden Schäden für Mensch und Umwelt sowie gesundheitliche Risiken reduziert. Durch die lange Haltbarkeit des Systems
wird zudem der Einsatz wertvoller Ressourcen verringert. Ja, die Folie wurde bereits erfolgreich bei mehreren Pilotprojekten zum Einsatz gebracht. Das längste Projekt, bei dem es jetzt zum Einsatz kam, ist schon über 3 Jahre. Völlig ohne Probleme, keine Korrosion nachträglich aufgetaucht, hervorragende Haftfestigkeit der Folie. Also wir sind rundum zufrieden mit der Validierung des Systems auch im Feld. Insgesamt betrachtet sind wir zu dem Schluss gekommen, dass Folienlösungen insbesondere auch in der Windenergiebranche eine sehr große Rolle spielen und für uns eine sehr große Bedeutung haben. Das Ganze funktioniert für uns als WP Group sehr gut. Wir sind davon absolut überzeugt, deswegen sind wir die Zusammenarbeit ja auch eingegangen und freuen uns, diese Folienlösung noch weiter im Markt etablieren zu können, sodass auch noch mehr Windenergieunternehmen davon profitieren können. Wir freuen uns sehr, dass Sie sich die Zeit genommen haben, sich dem Thema heute Windkraftanlagen, Reparatur von Windkraftanlagen und auch Folien gewidmet haben, dass Sie sich die Zeit genommen haben, sich das anzuhören. Wir freuen uns natürlich sehr, wenn Sie sich noch weiter informieren wollen. Sie können das gerne auf unserer Webseite tun. Wir freuen uns über Fragen und über weitergehende Gespräche zu dem Thema.